Moto 3. Moped-GP. MotoGP. Das ist Rookies. Ihr ratet jetzt die Sounds von den verschiedenen Motorenklassen. Ja, ist schwierig. Motor 2 würde ich jetzt einmal sagen. Ja, das kann Moto2 sein. Ja, ist schon MotoGP, hätte ich gesagt. Das ist GP. Das ist MotoGP. Rookies Cup. Rookies. Moto 3. Rookies. Die Rookies? Das ist Moto 3. Rookies Cup ist der dabei. Okay, das ist Rookies. Oder nee, warte, das ist eine 50er Zweitakt. Das hört man ja. Ist das dieser Moped Cup, der gefahren wurde am Vortag? Und MotoGP. Moped-GP. Das waren die Mopeds, echt? Ja.